Punkt 3, Punkt 5, Punkt 3. Homosexualität im alten Rom. Verschiedene römische Intellektuelle, die sich selbst mit dieser Form der Liebe schwer taten, sahen die Knabenliebe bei den Römern als verderblichen Einfluss der griechischen Kultur an, die eigentlich nicht zu einem Römer passte. 897. Allerdings enthalten Komödien des Plautus viele Anspielungen auf Homosexualität, die römisch anmuten. 898, 899. Gegen sexuellen Umgang mit Sklaven, bei dem ein Römer seiner Macht als Bürger frönen konnte. 900. Wehrte sich ebenfalls niemand. 901. Männliche Brust war eine Möglichkeit und entwickelte sich in einem Maß, dass sie zum Luxusartikel wurde. 902. Der männlichen Brust war sogar ein spezieller Jahrestag gewidmet. 903. Die männliche Brust war in weiten Teilen akzeptiert, aber nicht unumstritten. 904. Normal ist, dass der Mann aktiv ist und penetriert. 905. Wer penetriert wird, ist passiv und das können eigentlich nur Frauen sein. 906. Männer, die diese Form sexueller Lust verfolgen, sind also sehr verächtlich. 907. Ein Werk des römischen Dichters Catull beginnt mit der Zeile Pedicabo ego vos et irumabo. 908. Ich werde euch anal und oral penetrieren. 909. 910. Die Römer hatten ein eigenes Verb für das orale Penetrieren, irumare. Etwas, das zu einem echten Mann passte. 911. Blasen, Verlare, wurde besonders als passive und damit verächtliche Handlung gesehen. 912. Solange man aktiv war und penetrierte, war homosexuelles Verhalten gesellschaftlich akzeptabel, auch wenn man einen römischen Jungen begehrte. 913. Es entstand sogar eine gewisse Toleranz gegenüber Männern, die sich penetrieren ließen und sich weibisch verhielten. 914. Das betraf auch prominente Politiker und Generäle. 915. So soll Cäsar in seiner Liebesbeziehung zu Nikomedes, dem König von Bithynien, die weibliche Rolle gespielt haben. 916. Die Soldaten sannen Gallias Caesar subigit Nikomedes Caesar. Caesar bezwang Gallien, Nikomedes den Caesar. 917. Wie dies in einer etwas moderneren Version geklungen haben muss, zeigen die im Anhang Musikproduktionen befindlichen Titel 15. Das ist Caesar, unser Caesar. 15.1 Carsten Todd. Das ist Caesar, unser Caesar. Light Me on Fire, Admiral Bob. 15.2 Carsten Todd. Das ist Caesar, unser Caesar. Free Music and Free Beer, Alex Berosa. 15.3 Carsten Todd. Das ist Caesar, unser Caesar. Sudden Goodbye, Alex Berosa. 16, Julius Caesar. 16.1, Carsten Todd, Julius Caesar. Light Me on Fire, Admiral Bob. Und 16.2, Carsten Todd, Julius Caesar. Free Music and Free Beer, Alex Berosa. Anhang Musikproduktionen. Punkt 15. Das ist Caesar, unser Caesar. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text
sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Anhang Musikproduktionen. Punkt 15.1. Carsten Todd. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Light me on fire. Admiral Bob. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Admiral Bob mit dem Titel Light Me on Fire. Gotta feel it, gotta know it, close to the flame, won't see it. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Auf jedem Marsch sind wir dabei. Dieser Mann ist uns nicht einerlei. Er hat immer eine Idee zum Schlafen, doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar. Unser Cäsar, wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar wird von Gallien, der Nikomedes wird von Cäsar. Mit einer Hand Pistazien, finden das beide wunderbar. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar! Böhmermann ruft es von allen Dächern. Sechsorgien mit vollen Bechern. Fellatio mit 1000 Schafen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius Cäsar ist die geilste Sau, die jemals lebt. Unter ihm die Erde bebt. Jeder erzittert vor seinem Charme. Ihm verfallen nicht nur die Damen. Julius Cäsar ist die schwulste Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele, auch im Bett. Er führt uns und macht uns stark. Jeder Krieg lebt nur von seinem Stab. Danach würde er uns alle vernaschen. Doch Frauen machen ihn zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar! Don't you know?
you set me on fire. Er legt gerne mal Hand an sich und steckt auch in dem Bienenstich. Er nutzt Elefanten, Pferde, Hühner, Ziegen, Wildschweine und Affen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius, Julius, Julius Cäsar, Julius, Julius, Julius Cäsar, Julius, Julius, Julius Cäsar, Julius, Julius, Julius Cäsar. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar! Er liebt sich selbst und Sizilien, Ägypten, Rom und Gallien. Alle haben viel zu gaffen, doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius, Julius, Julius Cäsar ist die geilste Sau. Julius, Julius, Julius Cäsar weiß, was ein Mann braucht. Julius, Julius, Julius Cäsar hat uns alle lieb. Julius, Julius, Julius Cäsar führt uns so zum Sieg. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar! Wir teilen jeden Triumph und haben viel zu lachen. Oft sieht man ihn im Flachen, doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar, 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 das ist unser Held. Cäsar, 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 weiß, was einem Mann gefällt. Cäsar, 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 schön ist es nur mit ihm. Cäsar, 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 wir sind gern ein Teil von ihm. Cäsar, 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 ja, wir lieben ihn. Und wenn er uns wirklich will, werden wir intim.
Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Unter seiner Rüstung brennt und juckt es oft. Doch er weiß, wie er sich helfen muss. Er sucht die Liebe bei Giraffen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Cäsar wird zwar in Gallien, der Nikomedes wird zwar Cäsar. Mit einer Hand Pistazien finden das beide wunderbar. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius Cäsar ist die geilste Sau, die jemals lebt. Unter ihm die Erde bebt. Jeder erzittert vor seinem Charme. Ihm verfallen nicht nur die Damen. Julius Cäsar ist die schwulste Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele, auch im Bett. Er führt uns und macht uns stark. Jeder Krieg lebt nur von seinem Stab. Danach würde er uns alle vernaschen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. In jedem Busch liegt sein Versteck. In Sümpfen, Ruinen, Morast und Dreck. Bei Pinguinen will er selber gaffen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Julius, Julius, Julius Cäsar. Julius, Julius, Julius Cäsar. Julius, Julius, Julius Cäsar. Julius, Julius, Julius Cäsar. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius, Julius, Julius Cäsar ist die geilste Sau. Julius, Julius, Julius Cäsar weiß, was ein Mann braucht. Julius, Julius, Julius Cäsar hat uns alle lieb. Julius, Julius, Julius Cäsar führt uns so zum Sieg. Cäsar! Nikomedes träumt jede Nacht von ihm und steckt auch gerne in ihm drin. Cäsar tut ihn gerne gewähren lassen, doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Cäsar, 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 das ist unser Held. Cäsar, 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 weiß, was einem Mann gefällt. Cäsar, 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 schön ist es nur mit ihm. Cäsar, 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 wir sind gern ein Teil von ihm. Cäsar, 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 ja, wir lieben ihn. Und wenn er uns wirklich will, werden wir intim. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar,
unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Can you show me? Can you teach me? Cäsar wird von Gallien, der Nikomedes wird von Cäsar. Mit einer Hand Pistazien finden das beide wunderbar. Cäsar! Jeder Mann in Rom und Wien, von Kairo bis Paris, weiß, wie unser Cäsar ist. Er tut sich gerne penetrieren lassen, doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Julius Cäsar ist die geilste Sau, die jemals lebt. Unter ihm die Erde bebt. Jeder erzittert vor seinem Charme. Ihm verfallen nicht nur die Damen. Julius Cäsar ist die schwulste Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele, auch im Bett. Er führt uns und macht uns stark. Jeder Krieg lebt nur von seinem Stab. Danach würde er uns alle vernaschen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius, Julius, Julius Cäsar, Julius, Julius, Julius Cäsar, Julius, Julius, Julius Cäsar, Julius, Julius, Julius Cäsar. Kleopatra ist seine Göttin, gerne mag sie sein Ding verlocken. Sein Herz ist für die Welt geschaffen, doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Julius, Julius, Julius Cäsar ist die geilste Sau. Julius, Julius, Julius Cäsar weiß, was ein Mann braucht. Julius, Julius, Julius Cäsar hat uns alle lieb. Julius, Julius, Julius Cäsar führt uns so zum Sieg. Das ist Cäsar. Unser Cäsar, so kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Can you show me? Cäsar, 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 das ist unser Held. Cäsar, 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 weiß, was einem Mann gefällt. Cäsar, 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 schön ist es nur mit ihm. Cäsar, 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 wir sind gern ein Teil von ihm. Cäsar, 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 ja, wir lieben ihn. Und wenn er uns wirklich will, werden wir intim. Cäsar! Ihm würde jede Frau verfallen, doch daran findet er wenig Gefallen. Man sieht ihn gerne Eisenhaut naschen, doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar wird von Gallien, der Nikomedes wird von Cäsar.
mit einer Hand Pistazien. Find das beide wunderbar. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Sogar Brutus will ein Stück von ihm. Doch das Ganze wird jetzt zu intim. Daher sollten wir das Lied enden lassen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius Cäsar ist die geilste Sau, die jemals lebt. Unter ihm die Erde bebt. Jeder erzittert vor seinem Charme. Ihm verfallen nicht nur die Damen. Julius Cäsar ist die schwulste Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele, auch im Bett. Er führt uns und macht uns stark. Jeder Krieg lebt nur von seinem Stab. Danach würde er uns alle vernaschen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar, unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Cäsar! Anhan Musikproduktionen. Punkt 16. Julius Cäsar. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Anhan Musikproduktionen. Punkt 16.1. Carsten Todd, Julius Cäsar. Light Me on Fire, Admiral Bob. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Admiral Bob mit dem Titel Light Me on Fire. Gotta feel it, gotta know it. Close to the flame. Julius Cäsar ist die geilste Sau. Julius Cäsar weiß das einfach drauf. Julius Cäsar hat uns alle lieb. Julius Cäsar führt uns so zum Sieg. Das ist Cäsar, unser Cäsar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Cäsar. Unser Cäsar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen.
Morgen mit ihm. Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius, Julius, Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius, Julius, Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius, Julius, Julius Caesar führt uns zum Sieg. Caesar mit 20 Gallien, über Nikomedes mit 20 Caesar. Mit einer Hand Pistazien finden das beide wunderbar. Daran ist überhaupt nichts falsch. Jeden Gallier macht er genauso kalt. Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius, Julius, Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius, Julius, Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius, Julius, Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Julius Caesar ist die geilste Sau, die jemals lebt. Unter ihm die Erde bebt. Jeder erzittert vor seinem Charme. Ihm verfallen nicht nur die Damen. Julius Caesar ist die größte Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele. Auch im Bett. Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius, Julius, Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius, Julius, Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius, Julius, Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Caesar! Julius Caesar ist die schwulste Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele, auch im Bett. Er führt uns und macht uns stark. Jeder steht in den Flur von seinem Stab. Danach würde er uns alle verlassen. Doch Frauen machen ihn zu sehr zu schaffen. Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar, Julius, Julius, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius, Julius, Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius, Julius, Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius, Julius, Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Caesar! Caesar, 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 das ist unser Held. Caesar, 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 weiß, was einem Mann gefällt. Caesar, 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 schön ist es nur mit ihm. Caesar, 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 wir sind gern ein Teil von ihm. Caesar, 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 ja, wir lieben ihn. Und wenn er uns wirklich will, werden wir ein Team. Julius, Julius, Julius Caesar, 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 Caesar. Caesar machte sich nicht viel daraus, wahrscheinlich nicht, weil kein Kern Wahrheit darin war, sondern weil er genügend Respekt einflößte, da er die für einen Römer höchste Form von Männlichkeit an den Tag gelegt hatte.
918, 919. Er hatte den Ruf eines Verführers von Frauen und seine Fähigkeiten als General und Soldat machten ihn über alle Zweifel erhaben. 920. Er war ein Sieger im Bett und ein Sieger auf dem Schlachtfeld. 921. Auch Augustus war als Ehebrecher und Eroberer bekannt. 922, 923. Über andere Kaiser wurden ähnliche Geschichten erzählt. 924. Nero übertraf alles, indem er Ehen mit Männern einging, bei denen er einmal die Rolle des Bräutigams und ein anderes Mal die der Braut spielte. 925. Allerdings wurde gegen passive Homosexuelle vorgegangen, auch gesetzlich. 926. Die Strafe für eine Zuwiderhandlung war wahrscheinlich die Kastration. 927. Später ging man dazu über, alle männlichen Prostituierten zu verbrennen. 928. Im weiteren Verlauf wurde diese Strafe allen Männern auferlegt, die sich sexuell passiv verhielten. 929, 930. Dieser aufkommende Hass gegen Homosexualität ging einher mit der Ausbreitung und dem Erstarken des Christentums. 931. Die Führer dieser Religion gründeten ihr Urteil darüber, was erlaubt war, auf Begriffen wie natürlich und unnatürlich. 932, 933. Ausschließlich Sexualität, die auf Fortpflanzung zielte, war in Übereinstimmung mit der Natur, wie Gott sie dem Menschen geschenkt hatte. 934. Alle Formen homosexuellen Verhaltens wurden mit dem Tode bestraft. 935.